So, jeder nimmt sich da jetzt eine Handvoll Zunder, füllt das in der Mitte mit Zunder auf. Jeder kommt, immer so eine Hand und eine Hand und so in die Mitte drauf. Damit man die Kiste in der Mitte halbwegs voll kriegt. Nur von jeder Seite. Sehr gut, da unten auch immer das, da gescheit rein. So. So, aber nicht zu viel, weil sonst ersticken wir die Flammen. So. Ein bisschen, geht schon. So. Lass das Feuer nicht gut werden.